War nicht nett, Jens. Warte. Ich gerade ein Bild machen. Und dann kniest du dich da hin. Und ich sehe das schwer. Von dem, was ich sehen möchte. Fahren. Der Sven, hier. Hier runter? Ja. Ist ja sandig hier. Jetzt ist das Auto dreckig hier. Jetzt fangen die ganzen Bäume hier im Weg, das ist ja Wahnsinn. Ich schwöre dir, der Wald kann nicht weit sein. Warte, schick dir. Brauchst du nicht fahren? Alles gut, weit gut. Ja, ich muss auch gleich zurückkommen. Direkt geschafft, direkt gut. Kommt. Ey, jetzt hab ich nicht aufgepasst und hab nicht festgefahren. Ja, weißt du warum gerade? Immer diese Ausreden, ja. Weil wir uns gerade unterhalten haben, dass es schneit. Ja, Ja. Und wie lösen wir das Problem? wenn ich jetzt dahin gehe, wo ich was sehe, und einfach hier mit entspannt hochfahre. Ja, aber das Problem macht jetzt schon. Das wird die schnellsten. Ich kann wieder runterrutschen. Was willst du? So. Ich kann wieder runterrutschen. Ja, ist nicht einfach. Das ist eben auch autoabhängig. Ne? Also mit meinem Levi da ist überhaupt kein Problem, weil der eine breitere Spur hat. Aber die Entschuldigung. ein bisschen unkonzentriert.
Schorns, Ja, 2 Streifen, eine Lasagne. genau. Aber ich hab's fast geschafft. Alles gut. Mal sehen, ob ich es schaffe. Genau. Nee. Oh, gut, ja, macht mehr Spaß. So super. Wie immer den Finger vom Abzug nehmen, wenn ihr nicht feuert. Wie muss ich das holen? Ja, das ist immer so. Wenn man dann umdreht, dann ist es plötzlich leer. Aua. Am Hahn stand im Weg. Olaf. Jetzt nochmal richtig. Jetzt kann ich runter. Du weißt, du kriegst das Auto hinter dir. Alles gut. So schön jetzt hier. Jetzt aber mit Anlauf. Oh Mann. Wieder. Oh. Ach, Olaf. Jetzt ist nicht über den N24 die halbe Minute. Ja, vielleicht ist es ja nicht. Wie er abgerutscht ist, ja. Ja. So, Freunde, haben wir die Jungs dafür angemeckert. Ja, ich dachte.
Fotografen nicht. Sitzen. Alle gut jetzt, bleib sitzen. Film nur. Den habe ich natürlich auch nicht dabei und deswegen, ansonsten habe ich 2 Akkus mit. Aber was soll ich sagen? Ist aber normal. Nächste Auto, Vorsicht! Ja, das sieht immer kacke aus und denkst du so, oh Wacke. Was ist da passiert? Hier war das so eine coole Wechseldings drin. Große Tasche. Nur ein Wechselding. Ja. Hier. Ach, jetzt siehst du dein Auto nicht, wa? Nee, da meiner wollte ich garantiert auch kippen wollen. Aber ein Lenkrad, also letzten Fahrt beim Weg jetzt bis hierher und dann müssen wir dann da lang. Aber nicht alle zerstört. dann habe ich gedacht, die nimmst du alle mit dir. Jo. Jetzt ein bisschen nach rechts. Jo, Stück nach rechts und fahren. Ja, so. Oh, Entschuldigung. Aber dann musst du den ja tragen. Willst du nach Hause gehen? Magst du Schnappers, Lili? Schnappers? Oh, Den habe ich leider nicht mehr drauf. Bitte Wiederholung.
Finger vorm Gas. Wenn ich aber rankomme, Hier ist freie Fahrt. Freie Fahrt. Ich kann für den Kameramann runterschlucken. Haken ist nicht von dir. Haken dürfte nicht. Zack, schnell rübergeschwenkt und wieder zurück. naja, jetzt mal gucken, ob wir hier kannst du mal ein Stück zurück nochmal? Wieder mal lang, Kreuzschrank hier? Ja, jetzt gleich. Da, fahr jetzt gerade runter. Die Leute, die mit Handbremse fahren. Ich sehe da drauf. Können wir noch mal fahren? Der war gut.